So, hallo und willkommen, Marc Almert, Sommelier-Weltmeister 2019. Sie sind hier auf der Messe in vielfacher Funktion vertreten. Was machen Sie denn hier alles? Genau, also ich bin hier in erster Linie als Vertreter der ASI, des Internationalen Sommelier-Verbands, dem die Deutsche Sommelier-Union ja auch angeschlossen ist als Mitgliedsland und darf da verschiedene Funktionen wahrnehmen. Ich mache zum Beispiel eine Verkostung über österreichische Weine, eine Verkostung über deutsche Weine, nehme an einer Panel-Discussion zum Thema Nachhaltigkeit teil, weil Nachhaltigkeit eines der Kernthemen dieser Messe und natürlich allgemein von 2020 ist, und darf auch noch ein bisschen Einblick geben, wie man am besten blind verkostet, also wie man Weine erkennt, wenn man nicht weiß, was vor einem im Glas ist. Wow, spannende Themen und alles auf einmal. Jetzt auf 3 Tage verteilt oder jetzt alles heute an einem Tag? Nein, heute darf ich Gott sei Dank zwischendurch auch selber verkosten gehen, aber ich werde die ganzen 3 Tage vom Montag bis Mittwoch hier in Paris sein und freue mich da auf viele spannende Begegnungen und viele interessante Weinentdeckungen. Klasse, sehr spannend. Darf ich mal eine Frage stellen bezüglich der Entwicklung der letzten Wochen und Monate nach dem Sommelier-Weltmeistertitel? Wie hat sich denn Ihr Leben seitdem verändert? Ich bin jetzt schon fast ein Jahr Weltmeister und freue mich weiterhin mehrmals die Woche im Restaurant in Zürich, im Pavillon des Borolac zu stehen, wo ich mich weiterhin um unsere Gäste und die Weinbegleitung des Hauses kümmere und das gesamte Weinangebot des Hauses, auch gemeinsam mit unserem Weinhandel Borolac war. Aber natürlich kamen jetzt auch noch ein paar internationale Verpflichtungen hinzu, sei es spannende Reisen. Ich war das erste Mal in Asien, war mal wieder in Südafrika und war in vielen anderen Ländern und konnte viele spannende junge Kollegen und Kolleginnen aus der ganzen Welt treffen und so unseren Beruf ein bisschen weiter voranbringen. Ich merke schon, Vollprofi, super, gefällt mir sehr gut. Nächste Frage, gibt es denn durch die vielen Reisen, die Sie unternehmen, einen Trend, der sich so abzeichnet in den letzten Wochen und Monaten? Wo geht die Reise für die Weinkultur hin? Also insgesamt, nicht nur im Bereich Wein, ist das Thema Nachhaltigkeit und Bio-Wein, biodynamischer Wein sehr, sehr wichtig geworden und das wird, glaube ich, sich weiter fortsetzen. Ferner ist es natürlich so, dass wir jetzt immer stärker zusammenwachsen als Weltgemeinschaft und dadurch auch viel wiederentdecken, sei es alte autochthone Trauben aus Griechenland, aus Portugal, aus Osteuropa, die jetzt wieder in die Welt kommen, zusammen mit neuen Weinregionen wie zum Beispiel China. Und es bleibt spannend, da neben den großen Klassikern immer wieder Neues zu entdecken. Klingt super. Und haben Sie vielleicht einen persönlichen Favoriten, einen Wein, den Sie für das Jahr 2020 empfehlen können? Ich habe das große Vergnügen, immer wieder neue Weine zu probieren, deswegen gibt es ganz, ganz viele Favoriten, die würden den Rahmen dieses Interviews sprengen. Was ich spannend finde, ist, wenn man immer mal was Neues probiert. Ich nehme an, viele haben zum Beispiel noch keinen englischen Schaumwein probiert. Und da gibt es auf sowohl dieser Messe als auch auf der Prowein, für die da sind, spannende Vertreter, um diese Kategorie mal neu zu entdecken. Klasse. Und was ist mit Naturwein, Orangewein? Ist das ein Thema, mit dem Sie sich auch beschäftigen? Absolut. Es ist ein Thema, was ich sehr wichtig finde. Es ist ja gerade Natural Wine ist ein Thema, was noch nicht ganz klar definiert oder abgegrenzt ist. Und deswegen ist es spannend zu sehen, dass da manche Winzer wirklich ganz, ganz interessante Weine vorbringen. Manche müssen, glaube ich, noch ein bisschen an der Stilistik feilen, weil sie ja von manchen erst neu entdeckt wird. Aber es ist interessant auch zu sehen, wie man das für Food Pairing einsetzen kann zu bestimmten Gängen. Super, vielen, vielen Dank. Herzlichen Glückwunsch nochmal zum Sommelier-Weltmeistertitel 2019. Viel Erfolg weiterhin und danke für das kurze Interview. Danke Ihnen, viel Spaß auf der Messe noch.
Und den Wodka eher pur oder als Mix? Haha, jetzt pur ist natürlich genial. Ja. Mit Eis, ohne Eis? Also wenn man ihn verkosten will, würde ich immer sagen, ohne Eis, pur, bei einer Temperatur, wo man normalerweise Rotwein probiert. Wow. Weil da irgendjemand, der mal Billion Wodka hergestellt hat, der kam auf die Idee, den in den Tiefkühler zu legen. Ja, Bei minus totaler 20, Schwachsinn, bei oder? minus 20 Grad kannst du gar nichts mehr schmecken. Ja, das ist ja dann tot, ja. Und nur betrunken machen ist ja auch irgendwie ein Konzept, was ich nicht so richtig verstehe. Also ohne Eis, pur bei 16, 18 Grad. Wenn man mit ein paar Freunden so eine Flasche austrinkt, dann würde ich immer sagen, nimm die Flasche aus dem Kühlschrank und lass sie aber auf dem Tisch stehen, iss was dazu. Wodka ist Food Pairing, da wo es herkommt. Ja, also da stehen dann nicht nur die Flasche Wodka auf dem Tisch, sondern ganz viele verschiedene kleine Vorspeisen und Gerichte. Und dann macht es Spaß. Aber auch in Cocktails, also zum Beispiel Martini-Cocktail, der klassische Martini-Cocktail mit Wodka in dem Fall, schmeckt anders, wirkt anders, weil die Konsistenz anders ist. Ja, Klasse. Die Textur. Klasse. Peter Steger auf der Wine Expo in Paris 2020. Vielen Dank für das Gespräch, viel Erfolg weiterhin und erober die Welt, ja? Streng mich an. Kleine Schritte, immer kleine Schritte, aber nach vorne. Hau rein. Was sagst du, Skoll oder? Was sag ich denn? Fette Beute, sage ich. So would you like to introduce us the vodka in the flavor and in the taste? Yeah, sure. But for me, I don't drink usually. But with this one, since it's smooth, I can mix it and try new things and get drunk in peace. Okay. You only drink vodka or you like wine as well? Vodka, actually. I don't drink wine. No? That's the thing. So I'm really a vodka girl. Pure vodka or with ice? Yeah. Or you mix vodka with something else? Sometimes with ice, but I prefer with ginger beer. Ginger beer, yeah, how I like cool. it. I love it actually. It's Everybody really loves good. ginger beer. Yeah, and the color is really vibrant when you see. It's really pink, pink, pink. So it make the process easier. How cool. And how is the flavor? It has more of an earthy undertone because of the purple sweet potato. But again, because of the potato base, it has a really nice finish compared to most vodkas. Okay, thank you for Thank having you, me. Have a good actually. time and Thank I wish you. you all the Yes, best thank for you. your vodka. Bye. Bye. Hallo liebe Caroline Hillenbrand, wie geht's dir? Super, wir sind hier auf der Wine Expo und ich treffe den Berliner Weinpiloten. Hey, wie cool! Ja, und sag uns mal was zum deutschen Wein so. Welchen Wein magst du eigentlich am liebsten? Oh, schwer, aber Ja. der Riesling ist schon geil. Ja, Wir haben Riesling auch ist ganz schon sehr verschiedene, ja, also Riesling und bei den Roten spielt man 100. Ah, wie cool. Wo warst du denn die ganze Zeit? Ich habe hier auf dich gewartet und jetzt kommst du, wenn ich gehen muss. Das ist natürlich sehr schade. Das war meiner. Ich bin mal kurz in Spanien abhanden gekommen, hab mal geguckt, was die so können, aber hab dann gemerkt, in der Heimat ist doch am besten. Also bin ich jetzt wieder zurück zu den deutschen Weinen. Sau cool. Wir machen morgen weiter. Okay. Es gibt noch ein paar Tastings morgen. Na, super. Mit Präsentation. Alles klar, vielen Dank, schön dich zu treffen Ja. und viel Erfolg noch weiterhin. Gell? Danke, gleichfalls. Und Prost! Bis dann. Hier, Prost. Prost! Ja, wie schön, der Eiffelturm im Hintergrund, toll. Ich sage jetzt mal Tschüss und au revoir aus Paris von der Wine Expo 2020. Das war super spannend, viel besser als erwartet. So, also ich kannte die Wine Expo aus Bordeaux von 2015 und hatte natürlich so noch den roten Teppich und viel Glitzer und Glamour im Hinterkopf. Aber die Messe hier hat total überzeugt. Ein super Organisation und einem vielfältigen Programm. Die Leute hier haben echt ihre Hausaufgaben gemacht. Das war sehr, sehr spannend. Und ich freue mich auf die nächste Wine Expo. Ich hatte
Hoffe, ihr hattet auch ein bisschen Spaß, mir zu folgen. Und ich zeige euch jetzt mal hier noch mal ein bisschen dieses Skyline. Hier auch im Hintergrund Notre Dame. Ja, ich bin hier im Le George. Das ist im Centre Pompidou, im 6. Stock. Das ist ein ganz tolles Restaurant. Ich mag das sehr gerne. Ich bin jedes Mal hier, wenn ich in Paris bin, und liebe die Aussicht und die Exklusivität, den Service, und komme hier immer wieder gerne her. Also ich sage jetzt mal au revoir aus Paris. Vielen, vielen Dank an die Weinexpo für das Booking und für die tolle Zeit hier in Paris. Ich habe das total genossen und kann es kaum erwarten, bald wiederzukommen. In diesem Sinne au revoir, bleibt mir treu, empfehlt mich weiter und ja, liebe Grüße aus Paris.